So, servus meine sehr verehrten Damen und Herren und heute ein höchst priorisiertes, prioritäres, ein sehr wichtiges Video. Thema heute: Bierbehältnisse. Station 1, es Kreigl. Der Krug, zu bayerisch es Kreigl, ist ein Behältnis mit Inhalt 0,5 Liter, in diesem Fall mit Deckel, ziemlich urig gehalten das Ganze. Daraus trinkt man im Normalfall ein Helles, also ein Helles. Weizen geht aber auch. Dann, was ist die Steigerung vom Kreigl? Der Krouch beziehungsweise der Mooskrouch. Der Mooskrouch ist ein Maßkrug. Maß, das sollte bekannt sein, ist 1 Liter, ist dementsprechend auch größer. In diesem Maßkrug kann außer normalem Bier natürlich auch eine Goaßmoos oder eine Laternenmoos hergerichtet werden. Das machen wir aber auch noch zur späteren Stunde, Zeit, Video, wann anders. Mooskrouch, bitteschön. Speziell fürs Hefeweizen ein Weizenglas. Schmal, gleiches Fassungsvermögen wie das Kreigl, ein halber Liter. Daraus wird jetzt eigentlich nur Weizen, Schrägstrich Hefeweizen, ein Heffers getrunken. Für Leit, die was natürlich überhaupt kein nochkriegen, da wo jetzt dieses Weizenglasl nicht genug ist, gibt's dann noch sehr spezielle Varianten von einem Weizenglasl. Sprich diese hier, Fassungsvermögen 3 Liter. Da sollte man dann nicht mehr als ein Hefeweizen am Abend trinken. Ich glaub, das langt aber dann auch wirklich. So, sehr wichtig, wenn wir schon beim Thema Hefeweizen sind, ist die Einschanktechnik. Und das bring ich Ihnen jetzt einmal bei. Hier haben wir ein Hefeweizen. Von welcher Brauerei ist jetzt scheißegal. Dieses Hefeweizen ist vorsichtig zu öffnen. Das heißt jetzt da am besten nicht gleich Vollgas geben, weil sonst kommt einem das Hefeweizen schneller entgegen, wenn man möchte. Dann, wichtig, das Weizenglas vor dem Einschenken ausspülen, ausschwankern mit Wasser, das verringert das Schäumen des Biers. Dann haben wir da das Weizen, da das Glas. Glas schräg halten. So schräg, wie es nur überhaupt geht, dass nicht rausläuft. Weizen. Und dann vorsichtig das Weizen in der Schräge einschenken. Sollte das Bier Richtung Rand kommen, das Glas ganz langsam steiler halten. Dann ist beim Hefeweizen wichtig, einen kleinen Rest Bier in der Flasche zu lassen, da sich die Hefe bei der Lagerung in der Flasche unten absetzt. Diesen kleinen Rest schütteln wir auf und schütten ihn dann zum krönenden Abschluss auf das Weizen drauf. Und zwar so, dass sich oben eine schöne Schaumkrone ergibt. Somit haben wir ein fertiges Weizen. Prost! So, das war's also für dieses Mal mit Bayerisch für Anfänger. Ich hoffe, ihr wisst jetzt Bescheid, wenn's um Bierbehältnisse beziehungsweise um die Technik, ein Weizen einzuschenken geht. Wir sehen uns natürlichst beim nächsten Mal. Da bleibt mir nur noch zum Sagen, seid's freundlich, macht's weiter so. Freut mich narrisch, dass wir so viel sind. Servus, bis zum nächsten Mal, euer Bavaria Blogger. Und für alle, die sich jetzt denken, wo ist denn das Schoppenglas? Bierbehältnisse unter 0,5 Liter sind nicht erwähnenswert. Zumindest nicht in Bayern.